Spookies. Ja, probieren mer's einmal. Mehr so schief gehen kann's net. Was? Durchladen! Oh Gott. Wir haben nur Scheißwaffen dabei. Okay. Au! Ah, du warst das, der mich da von hinten angeschossen hat, du Sau, du. Alter, die Episode heut geht mir am Arsch. Ich mein, gut, meine Laune is heut auch net grad unbedingt die beste, also von dem her gleicht das eine das andere wieder aus, ein bissel zumindest, aber wir haben keine gescheiten Waffen dabei. Der is für Nahkampf, aber das brauch ich alles net. Taktisch gehärtet. Probieren wir den. Der Roboter is es, was mir das Leben zur Hölle macht. Ich hab eine Idee. Und somit grüß dich zurück zu Fallout 4. Entschuldigung nochmal für den Hardcut der letzten Episode. Ich habe in der Zwischenzeit unseren Charakter etwaig ein bissel umgebaut. Wir sind nun in einer Power-Rüstung unterwegs, da ich diesen einen Roboter, der sich da drinnen aufhält, machen will, beziehungsweise seine Kollegen zuerst und dann den Roboter. Schauen, ob das gut geht. Wie du im Vorspann gesehen hast, ich bin ja hier etwaig ein klein wenig abgemurkst worden. So. Los geht's! Hey. Durchladen! Wo ist dieser Gunner-Arsch? Da ist er. Scheiße. Shit! Ich hab Probleme. Ich nehm die. Ich hoff, das funktioniert. Sicher, mein Raketenwerfer. Alter. Oh. Was war das jetzt? Mit dem Raketenwerfer, du kleines Stück Scheiße. Naja. Psst. Brauchen Sie etwas? Cozy, es war keine Glanzleistung. Wir können uns einmal den Raketenwerfer, werden ihn sicher brauchen. Die ist jetzt verbessert. Ja, wir behalten uns die aa, die behalten wir uns. Was, ma'am? Das is schon erledigt, Cozy. So. Hat sich schon erledigt. So. Ja, das wird geil werden. Wenn ich jetzt schon so außer Atem gerate, bin schon gespannt, wie das beim nächsten kleineren Spiel wird, was ich vorhab. Das noch vor Elden Ring. Da bin ich mal gespannt. Bei dem werd ich mich dann einscheißen. Ja, das hab ich schon gesehen. So. Jetzt schauen wir mal. Ah, da muss ich aussteigen, gell, aus der Power-Rüstung. Haben wir da noch irgendwas? Aber wenigstens der Kronkorkenvorrat hat überlebt. Ich muss sagen, die Gunner haben sich doch relativ gut eingerichtet. Klein, fein, unser. So, jetzt gehen wir da wieder raus. Wir sind ja noch nicht dort, wo ich eigentlich hin will, noch lang nicht. Nötigenfalls im Süden. Südöstlich oder südwestlich müsste eine Power-Rüstungsstation sein. Da können wir die Power-Rüstung, wenn sie ist, herrichten. Oh Gott, oh Gott, was hab ich mich da einlassen? Spiel mir das Lied vom Tod, Kleine. Nö, morgen geht das vielleicht. Was haben wir da aber? Warte mal, da ist ja. Hä? Shamrock. Shamrock, der geschämte Felsen. Probieren wir was anderes. Wir haben nur zwei Raketen mit. Netter Versuch. Ja, wortwörtlich. Ist es echt nicht wert. Hervorragend. Naja, Cozy. Das war nicht gar hervorragend, das war eher suboptimal. Was gefunden? Ein bissel was, ein bissel was, ein bissel was. Es ist aber nicht der Rede wert, mein Söhnchen. Ja gut, dann schauen wir ins Schankhaus auch noch rein, ist ja wurscht, wir haben ja Zeit. Ich will gar nicht viel sagen, weil man kennt sie. Entschuldigung. Ah, Entschuldigung, das war jetzt, ja. Der drückte mir glatt auf den Schuh. Man hört nur das Summen meines atomaren Antriebs. Ja, das freut mich für deinen atomaren Antrieb. Du hast ja keinen Schimmer mit dem Besuch auf Fukushima. Aus. Ich sag immer wieder, dass die Vorräte knapp werden und wir mehr riskieren müssen. Karawanen sind. So, Mädchen. Sag goodbye. So ein bisschen Staub doch das Öl in Wallung bringen kann. Aber nur ein bissi. Was ist denn dieses Mal nicht? Ach Mann, komm zurück! Ich hab voll den Ich fang gerade erst an. Gerade erst. Aha. Nochmal! Was nochmal? Ah, ein Glückstreffer. Warum müssen Sie sich immer wehren? Wieso auch nicht, mein Söhnchen? Die haben sich verzogen, was? Ja, wirklich. So nicht. Ganz und gar nicht. Dachtest, du könntest dich vor mir verstecken? Pech gehabt. Na ja. Haben wir noch Spaß? Der Cozy macht das schon. So lang, er kriegt jetzt so lang einen auf die Schnauze, bis er ausfällt. Gut, jetzt reicht's aber. Nur ein Scheiße! Hab sie verloren. Jetzt ist Cozy down. Der Gaff. Ja, komm her, Gaff, Alter. Da werden wir dir gleich das Gesicht weggaffen. Boah. Das nennt man anständig zielen, du Anfänger. Sternchen innen. Hab doch keine Angst. Jetzt geht mir die Muni auch noch aus. Ah, was hab ich jetzt geschluckt? Ja, das wissen nur die Hühner, was ich jetzt grad gefressen hab. Da haben wir dann gar nix mehr eigentlich, ne? Ne? Ergib dich, dann mach ich's schnell. Dankeschön. Ich würde Muni brauchen. Drum muss ich heut einsaufen. So, danke. Na, geb du. Du Schlawiner, du Geiler. Du geiler Oaf. Sehr gut, sehr gut. Das befriedigt mich grad immens. Gell, Cozy? Du bist ja dabei, oder? Wenn's ums Befriedigen geht. Ich weiß zwar nicht, wie sich ein Roboter befriedigt, aber mein Gott. So. Wo ist unser Mädel? Da ist ein. Ah, dich haben wir eh schon ausgezogen. Bis aufs. Stimmpack und Red X. Nehmen wir mit. Wenn man das gebrauchen kann, fresse ich einen Besen. Ja, ja. Du kannst ruhig anfangen damit, Cozy. Ich hab kein Problem damit. Ich lass dich einfach in Ruhe. Dann mach mit dem Besen, was du willst, aber lass mich in Ruhe. Ich hab da wichtige Geschäfte zu erledigen. Toll, und die Beine sind schon ab. Naja. Ah, da liegt alles. Sehr gut. Ja. Oh, Scheinwerferüberbrückungsprogramm hinzugefügt. Cool. Brauchen wir alles, brauchen wir alles, brauchen wir alles, brauchen wir aa alles, brauchen wir aa alles. Her damit, her damit. Bah. Bah, das, na. Nötigenfalls reisen wir schnell zurück in irgendeine Siedlung und reparieren uns die Power-Rüstung. Uah! Du kleiner. Du kleiner Hosenscheißer. So, her damit, her damit, her damit, her damit. Dass es heutzutage überall so aussieht. Manche würden das sogar sauber nennen. Richtig. Richtig, Cozy, richtig. Ich kann mich nur wiederholen und ich wiederhol mich nur ungern, aber ich wiederhol mich einfach gern. Nicht gern. Ah, schau. Da können wir auch noch was aufmachen, hörst. Das wär's. Oh. Wurscht. So. Aber ich glaub, bis wir am Ziel ankommen, wo ich eigentlich hin will. Werden bestimmt noch 30 Jahre vergehen. So, das haben wir, das haben wir. Da haben wir auch noch nicht alles durchgeschaut. Ja, danke, Cozy, fürs Öffnen der Tür. Bist ein richtiger Spoilerino. Eins, zwei, drei. Alter, willst du mich verarschen? Hey. Gut, jetzt reicht's aber. Vorsicht, Ma'am. Guck. Jetzt ist mir er im Weg, wett ma? Ja, sicher. Ja, sehr brav, Cozy. Du wirst immer mieser, immer schlechter. Na, passt schon. Bleib einfach so, wie du bist. Was ist da? Ich glaub, die Sachen können wir uns eigentlich eh sparen, weil das kennen wir eigentlich eh schon. Dunkelheit ist schlimm, aber wenigstens sieht man das Durcheinander nicht. Ich hab vergessen, wen das alles interessiert, gell? Ich werd, wenn ich in der nächsten Episode oder nach der Aufnahme nicht vergiss, füge ich in der Videobeschreibung noch das Gronksche Let's Play dazu hinzu. Da könnt ihr euch das dann anschauen, was da die Geschichten dazu sind und alles, gell? Ist halt nur, wenn's interessiert, gell? Beginne Startsequenz. Unbekannte Hardware entdeckt. Hilfs-BIOS entdeckt. Schreibe: Betriebssubroutinen, Mikrobraugeräte, betriebsbereit. Interner Abfüllmechanismus, betriebsbereit. Ausgabemechanismus, betriebsbereit. Suche Brausubroutinen, Holoband für Gwynne Pale Ale. Entdeckt. Startsequenz abgeschlossen. Gebe Probe zur Abnahme durch den Techniker aus. Wie würden Sie die bereitgestellte Probe beschreiben? Was bist du? Ich trinke nicht. Like piss water, kalt und erfrischend. Kalt und erfrischend. Oh. Weißt du, wie lange ich schon kein kaltes Bier mehr hatte? Sehr gut. Anscheinend sind meine Funktionen optimal kalibriert. Sollen wir mit der Auslieferung an das Hotel Rexford beginnen? Ich behalte dich selbst. Planänderung. Ich habe beschlossen, dich für mich zu behalten. Verstanden. Sind Sie bereit, den Parameter Heimat festzulegen? Ja, natürlich. Bin bereit. Bin bereit. Sehr gut. Wählen Sie bitte den Heimatstandort aus. Sanctuary vorerst. Heimat. Parameter angenommen. Beginne Überstellung. Yippie! Wir haben unseren eigenen Saufkumpan. Ah, das wird geil. Da wirst di einscheißen, das kann ich dir jetzt auch versprechen. Bist du Moped? Na, Auto. Brumm, dat, brumm, dat. Vehikel. Na komm, Spiel. Kann net so schwer sei, eine Außenwelt zu laden. Wart einmal. Wart einmal. Mei schee. Wir nehmen uns vorerst einmal eine andere. Warte mal kurz. Cozy, komm her. Das Problem halt, mein PC is ja net unbedingt der beste. Und sobald er anfangt, da ein bissel so am Rumzicken, muss ich schon umbauen. Weil da merk ich nämlich dann so ein gewisses Ziehen, weißt? Einmal weg, mit Visier, Kampf. Weil den müssen wir unbedingt herrichten. 81, 89, siehst du, da haben wir 42 Schuss. Am gschicktesten wird's sei, wir schauen in Dings vorbei. In Good Neighbor. Weil dann könnten wir uns nämlich dort ein bissel mit Munition et cetera ausrüsten. Ich bin so eine Dorfschlampe. So. Ja, super, warte mal. Daten. Kleidung. Kann ich das anlegen, oder? Perfekt. Eigentlich wollt ich andere Waffen auch noch machen. Auch anlegen. Ich probier nochmal dich. Ma, geil. Ich liebe solche Hafensegmente. Kann man das so sagen? Oh, da unten stehen Räudige. Ich sehe es. Wow, das war ja irre. Hast du's gesehen? Das große Auge im Wasser? Wo gesehen? Wo hast du's denn gesehen? Da drüben, hinter den ganzen Schiffswracks. Es guckt immer wieder aus dem Wasser. Hey, glaubst du, das Ding ist gefährlich? Es hat noch niemanden angegriffen, aber vielleicht lauert es nur. Nur das Auge, wer weiß. Wer weiß. Zur Sicherheit solltest du jedenfalls nicht zu ihm rausschwimmen. Ich wette, es ist hungrig, aber es wartet auf fette Beute. Jetzt, wo du da bist, wird es angreifen, um uns zu fressen. Aber du ziehst 'ne Knarre und schießt es tot. Und wir sind voller Blut und Eingeweide und so. Das wär echt stark. Eine gute Geschichte, ich hoffe nicht. Du hast echt eine blühende Fantasie, Junge. Das ist keine Fantasie. Ehrlich nicht. Schau es dir doch selbst an. Ja, aber für die Mission san ma, glaub ich, noch a bissel unterlevelt. Bin mir jetzt net sicher, wann du was anderes weißt, dann sag mir's bitte im Kommentarbereich, gell? So. Jetzt wird gehamstert? Ja. Es wird gehamstert, es wird geschustert. Ah, geil. Also, die Geschichte mit dem Schustern. Komm schon, Seeungeheuer. Ich weiß, dass du da bist. Die Geschichte mit dem Schustern ist was Eigenes, gell? Also, bitte nicht böse sein, dass ich diesen Ausdruck in den Mund genommen habe. So, was haben wir da unten? Da unten sind ein paar Hunde. Die nehme ich mir jetzt vor. Und als ich sie sah, schoss ich mir ein Eigentor. Ha, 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 ha. Ein wilder Mischling mit vor Ehrgeiz strahlenden Augen blickte er mich an. Unser Charakter zu dämlich, geradeaus zu schießen. Alter. Ein schöner Tag zum Stammtisch. Das war's schon? Ja. Das war's leider, Cozy. Eine Plastikschale. Da haben wir wieder zwei Briefe, die werden wir gleich lesen. BZW, die werden wir aktivieren. Dann kriegen wir sicher irgendwo a Quest her. Hilfsmittel, diverses. Da, Brief. Wurscht. Die Karte wurde nicht aktiviert oder aktualisiert. Passt auch, dann können wir uns ja weiter beschäftigen. Wisst's was? Wo san wir da? Warte mal. Auf der Karte, wir sind da irgendwo. Na, den halt ich mir. Wir spazieren da her. Bevor wir uns jetzt einmal da umschauen. Wir werden uns da jetzt mal umschauen, weiter genug einsammeln, was man halt so finden oder findet. Warte mal, Inventar, Daten, Waffen, Inventar, inventiertes Inventar. 41. Naja. Wir haben so Scheißwaffen dabei, dass mir das jetzt schon richtig ärgert. Boah, ich find die Atmosphäre da jetzt grad irrsinnig geil. Diesen kleinen Hafen da, gell? Ma, das war schön. Irgendwo. Aha. Eine Messerklaue. Ja, tobt der aus, tobt. Ja. Sollte es dich, mein Söhnchen. Oh. Noch alle am Leben? Ja. Was das? Na, Planänderung. Karte. Ich bin noch Good Neighbor. Das is in die Richtung. Wir machen jetzt da diesen Teil fertig. Oh! Na heerst, alles, was das Herz begehrt. Doch wunderbar, wunderbar. Schad, dass ma da die Tür net zumachen kann. Mal raus da aus der Power-Rüstung, aus der geilen. Einmal herstellen. So. Hammer das erledigt. Ah, da is der Dings unterwegs. Drogen. Die könnten wir doch eigentlich gewinnbringend an den Mann bringen, oder? Und etwas für die Gesellschaft tun. So. Oh, la di da di da di di. La di da. Herstellen. Und zwar. Der war das, schwerer Verschluss. Das is jetzt aber ein bissel ein Scherzkasperl, du, oder? Gehärteter Verschluss, mächtiger Verschluss. Holla die Waldfee. Wart einmal, wart einmal. Gehärteter Verschluss. Du hast da nur den Schas, gell? Ja. In den seine. Mächtig. Stecherabzug. Mächtig. Okay. Verlassen bitte, dankeschön. Mauserl. Sehr gut. Sehr gut. Jetzt ab in Richtung Good Neighbor. Ab in die Good Neighborhood. Richtig cozy. So viel Ehrgeiz lob ich mir. Wo waren jetzt da die geile Waffen? Du warst das. Mal schauen, was du wert bist. Nix. Ach so. Gammler-Outfit. Damit lässt sich später sicher was anstellen. Plünderer. Sind da net auch Supermutanten unterwegs? Ich glaub, gell? Custom House Tower. Schauen wir mal rein. Ich hab schon gesehen, ich werd's jetzt bereuen, dass ich gesagt hab, ich geh da rein. Na gut. Ja. Wie ich es mir gedacht habe. Supermutanten. Da muss es en Weg eini geben. Ich kann mir net vorstellen, dass da nix gibt. Oder von der anderen Seit, was natürlich aa sei kann. Aber das weißt du in dem Spiel nie so genau. Hallo, Lust auf eine kleine Keilerei? Natürlich. Ausfall! Extra für dich vorbereitet, mein Freund. Extra nur für dich. Extra nur für dich. Oh, wie ist das schön. Boah. Große zielgerichtet, ha? Was haben wir da hinten? Jetzt wird hier mal aufgeräumt. Richtig. Kausinger, du. Ich sag jetzt mal dazu nix, gell? Aber wo is jetzt Good Neighbor? Da, hab ich. Good Neighbor, wo bist du? Ich will doch zu dir. Auf ein kühles Bier. Ach Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Scheiße, was war das? Kuckuck! Noch keine Angst. Nö. Hartnäckig, das muss ich dir lassen. Warum sollt ich Angst haben? Kapier ich net. Was? Was ist passiert? Wenn du mir sagen kannst, warum ich Angst haben sollt vor dir, dann musst du mir das bitte schriftlich geben. So, er soll sich den Tag noch mal durch den Kopf gehen lassen. Ja, genau. Haben wir die Pistole da mitgenommen, die wir eigentlich eh net brauchen. Dankeschön. Warte mal. Da is ja aa was uninteress... Commonwealth Bank. Eiternde Blähfliege. Na gut, wenn sie schon eitert, dann nehmen wir's mit. Mamma mia. Also das Lustige is, in dem Spiel gibt's ja nix zu entdecken. Sie wollen doch den Müll bestimmt nicht mitnehmen, oder? Doch, Cozy, ich will den Müll mitnehmen. Ich muss ja den Müll ständig mitzahlen. Du Kruzifix, du. Ja. Da is der Ausgang. Da gibt's en Roboter. Das Klemmbrett. Das Ding kann ich nicht hacken. Wir kommen zurück. Mei Cozy. Scheiß KI. Finanzbezirk. Hahaha. Mir haben noch ka gscheite Waffen. Das tötet mir schon langsam den Nerv. Ich hab ja e zweite gehabt mit Brand. Hab ich die jetzt zerlegt oder was? Weil dort einige brauch ich wieder e Stund. Was für eine bravouröse Vorstellung. Kommt raus und kämpft, Schurke. Denn da musst du dich schon mehr anstrengen.